Der Winter ist jetzt wohl überwunden. Von Tag zu Tag wird es wärmer und die Sonne scheint auch häufig. Das Wochenende wird dann richtig warm. Aber Vorsicht, wer meint, er kann jetzt schon draußen im T-Shirt herumlaufen, muss wissen, dass es immer wieder regnen kann. Das Wetter wird also in den nächsten Tagen recht vielfältig. Samstags kann es immer wieder regnen. Im Laufe des Tages bekommen wir 12 Grad. In der Nacht kühlt es auf 5 Grad ab. Am Sonntag wird es mit 15 Grad wieder ein Stück wärmer. Die Sonne versteckt sich nur ab und zu hinter Wolken. Ab Nachmittag kann es anfangen, etwas zu regnen. Nachts sinkt das Thermometer auf milde 8 Grad. Am Montag setzt sich das wechselhafte Wetter fort bei 14 Grad. Vor allem abends kann es regnen. Nachts bleibt es mit 9 Grad recht warm. Ich wünsche Ihnen Spaß bei jedem Wetter.